Hallo Freunde, herzlich willkommen zurück zu Autonauts. So, wo waren wir? Ah ja, oh mein Gott. Das kommt jetzt. Na komm, leg ab alles. Okay, Stein haben wir jetzt in gutem Maße. Ich würde mal sagen, wir automatisieren das jetzt. Die Frage ist nur, wie viel können die tragen? Schaffen die das, 10 Steine auf einmal zu tragen? Das sind 8. Was gut ist. Und dann reicht ein simpleres Upgrade. So, nochmal 3. Warum mache ich eigentlich 2 davon? Vielleicht können wir mit dem zweiten noch was tun. Wer weiß. Naja, wir könnten einen für den machen. Das trifft sich, glaube ich, ganz gut. Wo sind die? Go. Oh je, da ist nichts drinnen. Schauen wir hier aus, da fehlen noch ein paar. So. Nein. Okay. Nee, zuerst brauchen wir den anderen Typen. Der ist so der wichtigste. Nee. Warten. So. Nimmst du den hier. Nimmst du Mörtel. Das müssen wir wieder neu anpassen irgendwie. Da müssen wir uns was anderes einfallen lassen. Bis gehaltenes Objekt leer ist. So, und hier wieder, bis gehaltenes Objekt leer ist. Und Repeat, bis Hände leer sind. So. So. Komm her da. So, der hat den Platz dafür. Aber wichtig ist, dass man es trotzdem... Wir machen das lieber zur Sicherheit. So. 10 Mal.
Bis Hände leer sind. So, jetzt muss man es natürlich selber noch machen. Genau, das machen wir einfach x-mal. Wir lassen es mal bei einem. Stimmt, da muss er das eh nirgends hintragen. Oder? Doch, wir lassen es ihn schon wohin tragen. Nimm das und bring es einfach daher. Es wäre theoretisch in Kisten zu lagern, aber egal. Genau. So. So, und noch den anderen. Und ich glaube, wir haben einen Fehler gemacht. Genau, weil du machst nämlich den Schornstein, der andere macht den Kamin. So. Wir haben jetzt noch immer keine Diskette, oder? Beziehungsweise wir haben doch schon eine zweite Diskette gemacht und haben die schon wieder verloren, oder was? Oder haben wir die doch nicht gemacht, weil man dafür eine Werkbank braucht? Haben wir noch eine Werkbank? Oder das hier? 2 Stöcke. Wir machen das jetzt neu, wir brauchen einfach eine Diskette. Wo auch immer wir die verloren haben. Oder ist sie despawned, keine Ahnung. Zwei Bretter, 2 Pfähle und 2 Samen. So, du machst einen Kamin. So. Die legen wir einfach immer hier ab. So, das ist der Unterschied, das passt, aber du gehst dann zu dieser Steinmetzbank und legst es hier ab und suchst dann hier. Und nicht den... Ja, Kamin wird es nicht werden. Lassen wir ihn das mal machen. Und schauen, ob es funktioniert. Oh, und wir müssen den Ort dann noch, wo das ablegt, da daneben ändern. Er findet jetzt nämlich den Kamin nicht.
Das ist so leicht, dass man es in den Rucksack packen kann. Und wir haben immer noch vergessen zu sagen, wo er das ablegen soll. Egal. Ich hoffe wenigstens, dass das mit Mörtel funktioniert. Ah, da hätten wir einen Karren gehabt. So, Schornsteincrafter, du gehst dann bitte hier hin. So, und du machst das Ganze jetzt. Hier brauchen wir noch einen. Wir haben hier insgesamt 3. Das heißt, da brauchen wir noch 2 und da brauchen wir noch 2. Okay, das ist, wir sollen das einfach jetzt zweimal machen. Halt. Ziegel werden dann für uns das größere Problem erstmal sein, weil der Typ mit dem Wasser kann das hier nicht hinzufügen. Warum kann er das... Wo ist hier das Problem? Er soll das hier hinzufügen. Warum müssen wir das umändern, dass der... Dass er das zuerst dort hinzufügt, oder wie? Ist das das Problem? Ich habe nicht mehr gesehen, wo er jetzt hingegangen ist. Da ist er, okay. Ton haben wir ja auch keinen. Ah ja, wir wollten ja mehr für den Ton einstellen, weil das einfach zu wenig ist. Er kommt... Ne, jetzt passt's. Es passt. Jetzt hat er das hier hinzugefügt. Jetzt warten sie hier auf Ton und Strom. Und wir machen einstweilen weitere Bots für den Ton. Ja, da haben wir noch Probleme mit den Metallplatten hier. Wegen den Trägern. Die bald voll sein werden endlich. So. Hochladen. Ich schätze mal, dass der Name wird nicht angepasst, wenn ich das runterlade, oder? Doch, der wird... Okay, dann wollen wir es nicht selber schreiben. Gut. So, das sollte jetzt die Produktion gut erhöhen, wenn 2 solche mitmachen. Man, der macht die einzeln einfach, ja, das ist... Aber es, okay, wir haben auch zu wenig Eisenerz wieder. Viel zu... Alter, er kommt leer daher fast. Was ist denn jetzt los? Mann, wir haben eh schon so viel. Wir haben schon so viele, die Eisenerz machen. Also die Eisenerz abbauen, dass das... Ist das euer Ernst? Wir haben so unglaublich viele, die Eisenerz abbauen. Nein, leg ihn hin wieder. Haben wir das noch nicht gemacht? Sieht irgendwie so aus, ha? Das ist das Sammler, ist genau der falsche, den ich erwischt habe. Danke. Halt 2 weitere. Ich meine, wir brauchen Eisenerz und zwar in ordentlichen Mengen. Und go. Vielleicht hätten wir den noch ein Geschwindigkeitsupgrade geben sollen.
Ich meine, das geht einfach nicht. Wir haben dermaßen wenig, das ist nicht normal. Und dabei haben wir doch schon solche Upgrades gemacht. Du sollst den... Nimmst den jetzt endlich, danke. Gibt's ja nicht. Nein, nicht wenn den scheiß Schornstein hast. So, Ziegel und Mörtel ist das nächste wieder. Ziegel haben wir zum Glück schon einige. Ach, wir haben auch 2 Transporter für den Ton, genau. Das ist ja auch so eine Sache. Okay, wir haben mal genug genug Ziegel dafür. Das wird mal zur Stufe 3 bringen. Und dann brauchen wir wieder jede Menge Ziegel. Und Metallträger, Alter. So, das war erstmal wurscht. Wir brauchen jetzt einen Mörtel. Leider brauchen wir 8. Das geht so mit einem Kübel nicht aus. Achso, Blödsinn, ist ja schon voll. Und weiter geht's mit dem Bauen. Noch mehr Mörtel, Holzbalken, Ziegel, alles drum und dran. Komm her da! Und wo steht ihr schon wieder? Sand fehlt hier. Ist denn sein Kübel hin oder was ist passiert? Warum hat er keinen Sand? Er hat einen Kübel voll Mörtel dabei. Kollege, warum hast du da Mörtel drinnen? Oh nein, bitte sagen wir nicht, dass der hier voll war und er deswegen nicht alles ablegen konnte. Warte mal, bevor wir weitermachen. Wir hinzufügen Mörtel. Warte mal. Was? Da fehlt doch was, oder? Hinzufügen, Mörtel. Moment. Da stimmt doch was nicht, oder? Wenn ich das so mache. Doch, okay, dann ist alles dran. Dennoch. Wo ist er jetzt? Jetzt ist er weg. Jetzt ist er einfach weg. Wo ist der Typ? Da ist er, okay. So, hier gehört trotzdem, bis gehaltenes Objekt leer ist. Das ist unerlässlich dafür, damit das System hier funktionieren kann. Sonst wird das nichts. So, wo haben wir den Karren hin da? Ah, da steht immer noch hier mit den Ziegel. Ja, wir können mal die Ziegel hinzufügen. Und da ist der Part auch wieder zu Ende.
Okay, die arbeiten hier brav, das ist gut. Ton wird auch mehr. Eisenerz hingegen nur sehr bedingt. Dabei sind hier schon so viele, die hier arbeiten, das ist nicht normal. Ich werde das mal googeln, ob man das irgendwie verbessern kann. Ob man halt irgendwas falsch? Gibt es irgendwie eine bessere Möglichkeit? I don't know. Gut, Freunde, aber das war's wieder für diesen Part. Ich bedanke mich wieder fürs Zuschauen und sage bis zum nächsten Mal. Ciao!